Alles klar, Schienenrätsel. Mir graust jetzt schon davor, ich weiß net. Und von denen hab ich auch keinen Bock mehr, hey. Hallo. Uha! Warum ist das schon wieder lar? Da passt doch wieder gar nix zusammen. Oh. Da ist auch gröberes Stromversagen. Kann ich da was ausschalten? Na, auch net. Ordner mitgenommen. Ja, okay. Ich krieg Energie. Ich kann da durch. Hey, ja. Da war noch einer. Jetzt bin ich in dem Raum drin. Ja, okay. Ausschalten. Was hab ich jetzt kennt? Ich hab das Wasser lar gemacht, okay. Entelektrisiert, wenn man so will. Den machen wir schnell kaputt. Passt, den machen wir auch schnell. Weil sicher ist sicher, ich lauf eh wieder rein. Der schwimmt. Aber im Endeffekt hat das jetzt nix geholfen. Okay. Dann müssen wir wahrscheinlich da irgendwo durch. Da geht die Treppen rauf. Ah ja, jetzt bin ich da. Ich muss anscheinend da entlang. Da muss man doch bestimmt wieder im Wasser irgendwas machen. Ah, verdammt. Ah, Kabelrätsel. Ja, hab ich. Alter! Der Glitchmeister. So. Jetzt kann ich doch wieder irgendwas drücken, oder? Also, wir haben jetzt Strom gemacht. Für was haben jetzt wir Strom gemacht? Da, oder? Nein, da fehlt noch einer. Wieder halbert gearbeitet. Wen haben wir denn da noch? Wenn ich den wieder eischalt, ist jetzt quasi alles drin, oder? Ich hab doch alles angeschlossen. Ah ja. Ja, toll. Ja, nochmal ein paar vielleicht. Ja, genau. So. War jetzt da noch einer gestanden oder nicht? Spulen wir oder nicht? Na, anscheinend war das gut. Was jetzt ich mich halt frag, wo ist der scheiß Kübel? Ah, muss ich den jetzt holen extra noch, oder wo? Ach komm, Alter. Na super. Muss ich jetzt extra den ganzen Wagen holen? Naja. Was man nicht alles tut, gell? Passt. Fahren wir mal. Ah, warum? Hey! Wieso fährt jetzt der nicht nach rechts? Warum blendet mich da schon wieder irgendwas? War das richtig? Doch, anscheinend. Hat doch passt. Jetzt kann man da durchfahren. Mei, ha. Kluger Mensch, wunderbarer Mensch. Ich mein, das Rätsel haben wir gelöst. Hoff ich. Halt, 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 halt. Du fährst normal nauf, ich geh einen anderen Weg. Ich geh so rum. Ich geh Metall. Weil ich glaub, ich weiß noch, dass da die ganze Zeit so Soldaten rumscheißen. Genau, und sowas. Siehst du das? Wie mach ich jetzt den kaputt? So. Da hinten haben wir so einen. Oh, Scheiße, das war falsch, das war falsch, das war falsch. Da war noch einer. Wo ist der? Das war doch der, oder? Ah, ich hab nix mehr zum Draufscheißen. Ja, hat passt. Hat passt, hat passt. Wenig Schaden genommen. Das war gut. Wir haben noch Leben gekriegt. Oh. Ja, okay, gehen wir weiter, oder? Dann fahren wir mal weiter auf der Guten. Eisenbahn. Oh, lade Daten. Nein! Das wär jetzt wieder kacke. Glaub ich. Oder? Gerhard, was sagst du? Oh, halt, halt, halt. Halt. Ich sehe Laser. Laser, nix gut. Wo sind die? Wo seid ihr? Hallo? Ah, da is er ja. Da tat's mich jetzt interessieren, ob das geht, wenn ma den jetzt hochhebt, ob der jetzt scheißen anfangt. Tatsächlich. Boah, das is ja geil! Ich brauch Gegner. Ich will Gegner haben. Da, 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 da! Boah! Das funktioniert! Is das OP, Alter? Na, halt, net mich abschießen. Ey, das is ja cool. Ja, super, also, das Spiel spielt sich jetzt nur noch von selber. Ja. Mache ma mal kaputt, die Spielzeug. Aber hätt ich echt net geglaubt, dass das funktioniert, hey. Das hätt uns natürlich einiges erleichtert. Aber jetzt brauche ma nix mehr, oder? Jetzt is alles schon rum um eck. Schaut euch mal das Graffiti an, Alter. Die, Freeman, was is denn mit euch verkehrt? Alter. Da mische ma uns jetzt einmal net ein, oder? Das machen die schon. Oder? Na, ich hab ihn hingemacht, verdammt! Nein! Wir haben Granaten. Batz! Leichengefladder, Alter. Sowas find jetzt ich wieder erotisch. Ja. Da haben wir wieder ein wenig was. Das is gut. Ey, der hilft mir. Ja, richtig fiesen Pornobiker, hey. Ich hör doch was. Geh kaputt. Wo war der? Ich hab den gesehen. Da, da is er doch. Na, en vollen Sack, Alter, das war ja richtig schlecht. Ach, verdammt. Ihr kümmert euch um die da oben, ich schau mal da ein bissel rum. Es is wieder so actionreich, ich kann durchdrehen. Aber da is nix. Gar nix. Get a Booster. Na, geh ich net. So. Pornobiker? Wo is er? Oh, da tu ich schnell speichern. Gut, dann haben wir alles. Was is das? Emergency Shower. Hilft jetzt der oder wie schaut's aus? Ja. Das bedeutet quasi, du gehst vor. Alter Vater. Oh na, die haben. Ich hab nix zum Schmeißen auch noch. Ja, Kacke. Ja, okay. Also die haben jetzt irgend so ein Stand-MG, wie mir das ausschaut. Wenn das so heißt. Ich hab keine Ahnung. Ein fest installiertes Maschinengewehr. Ja, is ja in Ordnung. Scheiße. Pistolen-Action. Scheiße. Alter, die haut's voll geil nach hinten. So, und da sehen wir's schon. Das Symbol. Steht, glaub ich, sogar für Lambda, oder? Lambda, Lambda. Das is jetzt übrigens die nächste Corona-Variante, glaub ich. Nach Delta kommt auch Lambda, oder? Hab ich da jetzt was Falsches gesagt? Ich weiß net. Ich kenn mich mit so einem Alphabet net aus. Erst einmal durchschauen. Ah ja. Ah, da hab ich doch einmal so ein Gerät. Da zerreißt es gleich. So. 50er Kaliber. Auf euer Gesicht. Kann ich jetzt da irgendwas rum? Ah ja. Das schaut irgendwie aus nach einem Triebwerk von einer Rakete. Was mach ich? Ich druck Knöpfe und weiß nicht, wo ich hin muss. Erste-Hilfe-Station. Sehr gut. Wo muss ich hin? Treppenhaus. Oh Gott, oh Gott, schon wieder so ein Kaskopf. Hallo? Alter! Der hat überlebt! Der Pornobiker. Ja, verreck, Alter. So. Ich sollte das Ding meiner Ex-Frau schicken. Ja, und dann? Was willst du mit dem? Hab ich net noch irgendwie Auto gehabt? Hab ich net? Wo hab ich denn das dann hingeschickt? Oh Mann, hey. Is ja wurscht. Der ganze Zugfahrer, ein Depp. Ah! Lass mich noch. Dann schauen wir halt einmal weiter. Da is nix, da is nix. Da is doch schon wieder so e Bohrmaschine, hätt ich jetzt gesagt. Hey, ah! Ich war hier schon. So, Kruzifix. Da is er ja wieder, mein Kahn. Ja, okay, jetzt hab ich's verstanden. Ich glaub, ich hab das noch nie so gespielt. Also, ich mein jetzt im Original. Ich bin da immer irgendwie so einen Schleichweg über die Gleise rübergefahren. Ah, warte mal. Kommando zurück. Da is so ein Scheiß. Besser. Jetzt kannst du fahren. Nehmen wir die trotzdem. Jawohl, Alter. Pure Zerstörung. Oh na. Zurück, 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 zurück. Ich hör da schon wieder welche. Ah, einer, einer, einer. Ah, voll in den Schieber rein. Wann is alle? Hallo? Ich hör was. Ich hör noch was. Hallo? Ich hör Zombies. Naja. Dann können se mich mal gern haben. Fahren wir weiter. Oh. Wir fahren grad über die ganzen Leichen drüber. So. Puh, speichern. Speichern ist super. Ah, da is er! Und da is sogar noch einer aufgehängt worden. Ah, ja, das kenn ich sogar noch. Jesus Christus. Alter, da is jetzt zugegangen da unten. So. Ja, so is man ein wenig in der ersten Reihe gehen und kann ein wenig zuschauen. Bei der Apokalypse. Hey, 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 hey. Ich bin doch der Gute. Verdammt. So, erst einmal durchschauen, was haben wir noch alles? Schrotflinte. Ja, ja. Wir haben Raketen. Und müssen's irgendwie aktivieren. Mit drei Schlösser. Das ist schon wieder irgendein Kack. Irgendwas aktivieren, deaktivieren. Jesus. Hab ich net alle erwischt, oder was? Was schon? Ich hilf eich noch, gell? Ich hilf eich. Ah. Und was krieg ich zurück? Leck mich doch am Arsch, Alter. Okay, muss ich das jetzt aktivieren? Ah, okay, das sind so Halterungsmechanismen. Hab ich kapiert. Alles zusammenhauen, so. Zusammenhauen, zusammenhauen, zusammenhauen. Alles zusammenhauen. Gut, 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 passt. Und es ist wieder nix drin. Was ist denn das? Mann. Aber ich hör Zombie-Geflatter. Woher? Ich weiß net. Oh, schaut euch den emol an. Glei e Sunnebrill auf. Sexy. Okay, weiter. Tun mer mal den Scheißdreck auf d'Seite räumen. Das schaut so aus. Oh, da unten is einer. Zwei. Ich hab keine Granaten, aber ich hab so Dinger. Speichern. Was war denn da? Also bitte. Naja. Der schafft net einmal, dass er so e Bomben durch das Gatter durchschmeißt. Was is denn das für einer? Boah! Waren das jetzt alle? Ja. Ja, halbert ungefähr. Ich würde dann mal sagen, jetzt haben wir doch alles, oder? Ja. Drei so Schalter waren's. Ach, da unten war noch was gewesen. So ein Arsch. Kann ich da was rumdrehen? Nö, also. Dann fahren wir wieder auf. Oh, hat auch schon besser ausgeschaut. Naja. Können wir jetzt quasi die Rakete starten, oder wie schaut's aus? Wo muss ich hin? Sagt mir doch einer mal was. Grote Fick mal rein. Auch net. Ah. Gut, ich werd jetzt rausfinden, wie wir die Raketen starten können. Und bis dahin geht's schnell aufs Klo, trinkt's was. Was weiß ich, keine Ahnung. Macht's irgendwas. Bis nachher.